dieses Wort dafür, ich habe gefunden, das Wort war für mich neu. Moment. Beschwatzen, genau, beschwatzen. Das Wort. Das war auch neu für mich, ja. Klar. Wir beschwatzen, also zum Beispiel Partner oder manchmal wir überreden die Eltern, wenn wir etwas brauchen, dann versuchen wir irgendwie, das Ziel sollte ja erreicht werden und dann machen wir was nicht. Wir versuchen alles. Ja? Ja. Okay. Genau. Also haben Sie solche Erfahrungen? Warum ich das Thema ausgewählt habe, dann, also gestern war meine Frau ein bisschen, oh mein Gott, nein, das sollte Devkaran nicht gesagt werden. Jetzt ist alles wieder Ordnung, na? Ja, alles in Ordnung. Und dann dachte ich mir, das wäre vielleicht auch ja ein gutes Thema. Warum nicht? Wir bekommen dann ja interessante, gute Ideen und vielleicht. Also, wer beginnt? Ja, ich kann. Bitte. Okay, ja. So, man sagt, Kindheit ist am besten. Keine Sorge, keine Verantwortungen. Aber was vielleicht schlimm ist, dass die Eltern oder Erwachsene den Kindern überreden. Zum Beispiel, die Kinder möchten nicht gern in eine Familienfeier gehen, aber sie müssten. Oder vielleicht sie möchten nicht den Besucher begrüßen, aber die Eltern beschwatzen die Kleinen. Die Kinder dürfen nicht die Eltern widersetzen. Aber mit Freunden ist es etwas anders. Manchmal überreden unsere Freunde uns, aber manchmal wir. Zum Beispiel bei einem Restaurant entscheiden oder welcher Film zu gucken, was zusammen spielen, welches Kleidungsstück einkaufen und so weiter. Mit Freunden überreden ist leicht und lustig. Man kann auch emotionell jemand überreden. Aber mit Eltern kann man nicht viel widersprechen. Allerdings in einigen Fällen Kinder überreden auch Eltern. Zum Beispiel Eltern haben keine Zeit mit ihnen zu spielen, aber Kinder durch ihre Emotionen und süße Gesichter die Eltern mühelos überreden. Ja, das ist alles. Klar. Also deiner Meinung nach, es ist einfacher, Freunde zu beschwatzen oder überreden, aber nicht die Eltern. Ist das ja, so? Mit Eltern es ist mehr als ein Erlaubnis bekommen. So Eltern sowieso überreden die Kinder etwas zu machen. Sie sind dann. Schimpfen, vielleicht durch Schimpfen oder so etwas. Also Autorität, na? Dann sie sind dann, also ja, die Kinder müssen normalerweise gehorsam sein. Und dann kommt ein Wort inzwischen, Respekt, und dann wie, okay, kein Problem. Disziplin, Respekt. Ja, Disziplin, Respekt, das kommt inzwischen. Du hast recht. Richtig. Klar. Und das ist auch gut, Joe. Wir müssen gehorsam sein. Aber mit Freunden ist das ja auch manchmal wirklich sehr, sehr schwierig. Normalerweise die Freunde haben gleiche Interesse, die Freunde sind so nett und sie sind, ja, sie genießen wie wir gleiches Alter und dann geht es normalerweise alles in Ordnung, aber nicht immer. Gut, okay, Rina ist da. Rina, das Thema heute रूठों को मनाना है, okay? Also dann wie, also deine Erfahrung bitte, das ist uns super wichtig. Okay, ich habe verstanden mit diesem Thema, dass wie können wir unsere Eltern und Freunde überreden, und die Erlaubnisse von den Eltern
Mhm. Wenn wir klein sind, brauchen wir viele Erlaubnisse von unseren Eltern. Zum Beispiel, wenn wir irgendwo gehen möchten oder mit jemandem treffen möchten, brauchen wir ihre Erlaubnis. Und wir sollten mit ihnen überreden und die Erlaubnis von ihnen bekommen. Manchmal sagen sie ja, manchmal sagen sie nein. So es geht wie wir mit ihnen überreden und zeigen, dass ja, was wir machen das gut und wir sind verantwortlich dafür. Ja. Vielleicht habe ich nicht gut verstanden. Nein, Sie haben ja schon gut verstanden, natürlich. Also, das meinte ich auch. Also, beschwatzen. Einfach die Freunde. Vielleicht, also, sie sind irgendwann böse auf uns. Also, besonders eigentlich. Ich meinte, der Partner. Wenn der Partner also ein bisschen böse ist, dann muss man ja beschwatzen. Also रूठों को मनाना है ना, also wir wissen eigentlich alles. Wir kennen unseren Partner schon gut. Also zum Beispiel in meinem Fall, seit 12, 13 Jahren sind wir verheiratet, wohnen zusammen. Das bedeutet, wir müssen einander ja gut verstanden haben. Also natürlich, also in meisten Fällen verstehen wir schon. Und wenn jemand von uns böse ist, das bedeutet, es kann nicht also sein, dass wir nicht verstehen. Wir wissen schon, warum. Wir wissen schon alles. Der Grund wissen wir vielleicht auch, aber trotzdem vielleicht wegen Egoismus manchmal. Wir sprechen darüber nicht oder wir einfach schweigen. Wir wollen, dass vielleicht der Partner vielleicht was sagt. Wenn man lange zusammen wohnt, seit Jahren zum Beispiel, dann wir verstehen sogar, was dem Partner gefällt und was dem Partner nicht gefällt. Das wissen wir auch. Also Kleidungen, Farben, vielleicht Essen, alles diese Gewohnheiten teilen wir und mindestens beobachten wir. Aber trotzdem, wenn manchmal ein bisschen schief geht, dann wissen wir schon, wie vielleicht das geschafft werden könnte. Okay, vielleicht Shikha würde was sagen. Ja, Shikha. Wir wollen vielleicht nicht akzeptieren. Wir müssen akzeptieren, wie sie sind. Nicht nur Partner eigentlich, auch die Freunde. Wenn sie gute Freunde sind, wir haben schon gewählt, deshalb sind wir Freunde. Wir haben schon gewählt, also deshalb sind wir Partner. Das heißt, wir passen schon gut miteinander. Ja? Aber im Alltag könnte das sein, dass man vielleicht irgendwann ein bisschen also nicht versteht oder nicht klar kommt. Wir kommen manchmal nicht klar. Es gibt ja natürlich, wir alle sind unterschiedlich. Alle Menschen sind unterschiedlich. Keine zwei Menschen sind also gleich. Und die Gewohnheiten sind unterschiedlich, vielleicht Interessen sind unterschiedlich und vieles. Aber gemeinsam auch teilen wir vieles. Ja, Shikha, würdest du was sagen dazu? Oder Shubham? Ich habe eigentlich einfach extra das Wort geguckt, das war mir neu. Besonders für das Thema habe ich geguckt. Gibt es sowas? Ich dachte einmal mir, dass vielleicht in Deutschland überreden sie nicht so, oh, deshalb gibt es da so viele Probleme, Partner, also wohnen nicht lange zusammen. Sie sind vielleicht ein bisschen extra egoistisch als wir.
normalerweise, wenn bei uns sowas passiert, dann ist eine Person ein bisschen höflicher oder toleriert und dann, man weiß das, nach einiger Zeit oder nach einigen Tagen wird das alles wieder in Ordnung. Aber in Deutschland, sie Individuum, also sie vielleicht sorgen nicht so viel ja, dafür oder vielleicht schon, wir verstehen nur kaum. Das könnte auch der Grund sein. Ja. Shikha oder Gaurav, bitte schon, sagen Sie Ihre Meinung einfach. Egal, wie Sie denken, das ist uns egal, aber so wie immer für derjenigen, die mich nicht kennen, dann mein Name ist Gaurav und ich finde heutiges Thema sehr interessant und auch ein bisschen lustig und wie es mich an meine Erinnerungen bringt. Zum Beispiel, ich war auch ein freches Kind und immer fühlte ich mit meinen meine Eltern überreden, wenn ich etwas brauchte und so es war immer in Ordnung mit mir. Mit mir war es immer in Ordnung. Und etwas Neues zu finden und darüber Forderung zu haben, war auch okay. Aber wie immer auch, man muss eine neue Perspektive hineinbringen. Zum Beispiel, wenn Kinder oder die Frau oder irgendein anderer sie überreden und von aus sie etwas fördern, bedeutet es muss man immer das als positiv halten. Zum Beispiel, es bedeutet, dass man Quelle hat, die andere Person oder Partner braucht. Und auch bedeutet es, dass man würde geliebt, weil wir fördern etwas nur von Personen, die wir lieben. Und es kann in einigen Fällen auch bedeuten, dass man würde uns ändern oder unser Benehmen ändern, weil wir geliebt werden. Und solche Dinge oder was wir brauchen, sagen wir nicht zu einer Person aus, die wir nicht lieben. Zum Beispiel, wenn wir eine Person nicht wissen oder nicht kennen, dann ist das nicht in Ordnung, dass wir unsere Wünsche so einfach zu dieser Person erzählen. Und über unser und ja, es auch bedeutet ein bisschen auch, dass damit lernt man der Kunst der Verhandlung. Und normalerweise ist das von Kindern geübt oder auch habe ich das gehört, dass Frauen üben das besser als Männer. Aber es wird ein bisschen damit kann ich ein bisschen verallgemeinern und das sehe ich nicht persönlich so. Wer etwas kaum hat, wird immer und wenn man einen Wunsch hat, etwas mehr zu haben, dann ist das immer in Ordnung. Zu einer Person gehen, der diese Dinge mehr hat, um extra zu haben. Und für mich ist das immer in positiv. Ich halte das immer in positiv, weil es bedeutet, ich etwas mehr habe. Und ich will meine Verwandte und meine enge Freunde immer motivieren, um mich zu überreden und etwas aus mich zu fördern. Das würde bedeuten, dass ich etwas mehr habe. Und das ist okay, mehr zu haben und überredet zu werden, als nicht zu haben, sympathisch zu sein.
Aha. Das ist alles von meiner Seite. Danke für die Aufmerksamkeit. Sehr schön. Ja, klar. Gut. Sehr schön. Wunderbar. Natürlich. Also, wir versuchen unsere Beste und wir verstehen auch eigentlich. Wir kennen uns gut, welche Strategie wo vielleicht funktioniert. Im Laufe der Zeit versteht man das auch. Also vielleicht ins Kino gehen, vielleicht etwas Süßes kochen oder vielleicht neue Kleidungen oder zusammenspielen. Etwas funktioniert schon und das dauert natürlich. Man versteht also die anderen Menschen und dann beobachtet man die ganze Zeit. Man hat zwei Augen und diese Augen sind Kameras. Sie sagen viele Informationen über andere und dann entwickeln wir auch unsere Strategien, unterschiedliche Strategien. Irgendwann vielleicht irgendwelche Strategie funktioniert. Das machen wir auch demgemäß. Aber diese Strategien, also diese zwei, sie können auch vielleicht wunderbar funktionieren. Ja, bei mir hat das, haben sie eigentlich ja vielmal richtig funktioniert. Also ohne Ego sollte man einfach sich entschuldigen, wenn man Fehler begangen hat. Ja, dann ist man klar, oh, er hat Fehler begangen und dann jetzt entschuldigt er sich. Okay, also ja, man sollte vielleicht diese Entschuldigung bei dem Partner, bei Freunden, wenn wir wissen, dass wir also nicht richtig hatten, dann sollten wir auch akzeptieren. Warum nicht? Oder vielleicht wir verzeihen den anderen. Manchmal jemand hat Fehler begangen und dann jetzt entschuldigt man sich auch nicht. Manche denken, warum ich nur, immer warum ich. Und dann sie sollten vielleicht großes Herzen haben. Vielleicht, ja, das könnte auch funktionieren. Okay, wer ist jetzt dran? Ich weiß nicht, ob das auch ein Thema ist, aber ja, das sollte diskutiert werden. Wir sind nicht Kinder und wir können schon darüber was sagen. Sikha, gibt es technischen Fehler oder du versuchtest vielleicht 2-3 Mal und dann war wieder nicht da. Bestimmt haben Sie auch Konflikte, Freunde. Sagen Sie was. Egal, wir können über unsere Konflikte oder über solche Themen einfach also diskutieren. Manchmal sind wir sehr böse und dann wollen gar nicht darüber also diskutieren. Wir schweigen dann. Aber wenn wir schweigen, Problem wird nicht gelöst. Schweigen bedeutet, eine Taube vielleicht die Augen zumacht, Problem nicht mehr sieht, aber die Katze ist da. Problem wird nicht so gelöst. Man muss vielleicht darüber reden. Man muss mit Freunden diskutieren und so kriegt man Tipps und ja, Strategien. Gut. Oh, niemand spricht. Was ist? Wenn ich Ja, bitte. Ja, bitte. einige Missverständnisse Okay, Missverständnisse. Verwandten oder Freunden. Ja. Mit meinen Verwandten oder meine Freundin habe, dann ich versuche ein bisschen diplomatisch zu sein. Ich versuche ihnen zu verstehen, was eigentlich sie wollen und was sie von mir brauchen. Und ich höre ihnen gern und zum Schluss sage ich, was sie von mir hören möchten. So das funktioniert meistens und ich kann unsere Missverständnisse besser behandeln können. Sehr gut. Also eigentlich, Sie haben jetzt 2-3 Sätze einfach gesagt und das sind eigentlich auch die Strategien. Wir sollten zuhören. Manchmal, wenn wir anderen nicht zuhören, dann gibt es auch Probleme.
Wenn wir nicht zuhören, das bedeutet, wir verstehen auch nicht. Und wenn wir nicht gut verstehen, dann gibt es Probleme. Dann können wir auch nicht so demgemäß reagieren. Und also Punkt 2, also hier Missverständnisse. Manchmal jemand sagt was und das könnte auch, es gibt unterschiedliche, zahlreiche Gründe sein vielleicht. Es gibt solche Gründe, die oder unser Verhalten oder vielleicht einfach man nicht zugehört hat oder man hat nicht verstanden und dann sagt man was nicht, reagiert man auch nicht dann und dann das könnte auch zu Missverständnissen führen. Wir müssen, das bedeutet also herausfinden, die Gründe, was los ist, was fehlt und dann können wir das auch reparieren, vielleicht diese Beziehung, wenn ein bisschen kaputt geht. Ja, aber Zeuge nicht. Und diplomatisch hast du auch sowas gesagt, mein Gott, ich weiß nicht. Wenn wir so was machen, dann die anderen sind auch noch diplomatischer. Und dann wird das noch größer und größer, noch problematischer. Ja, könnte das auch sein. Aber ja, was du jetzt gesagt hast, funktioniert schon. Nicht so weit diplomatisch, nur ein bisschen. Okay, ein bisschen ist schon, ja. Ein bisschen manchmal. Also, wenn man ein bisschen diplomatisch ist, dann sagt man nichts und man beobachtet, was also gesagt wird. Man, also, ja, klar. Dann hat man ein bisschen Zeit, die Situation richtig zu verstehen. Okay, klar, das meinten sie. Und Shubham hört die ganze Zeit, was die anderen sagen. Lass sie zuerst sagen und dann komme ich. Ja. Nein. Nein? Okay. Hören ist, gleichzeitig arbeite ich und versuche ich Ah. beide Dinge gleichzeitig zu schaffen. Alles klar. Okay. Ja, und heutiges Thema habe ich nicht ganz verstanden, weil zum Beispiel vielleicht ich keine Erfahrung davon hat oder aber darüber werde ich natürlich etwas teilen oder meine Meinung äußern. Wenn die enge Beziehung kaputt geht, ist das Thema, oder? Ja, also nicht kaputt geht, manchmal im Alltag ein bisschen. Also kleine Konflikte kann man sagen, für einige Zeit vielleicht. Dann werden sie automatisch repariert. Wenn es um die Streit geht. Ja, klar. Okay, Jetzt haben Sie verstanden. Ja, wenn es um die Streit geht, dann natürlich tun man unsere eigene Hauptpriorität wissen, was eigentlich meine Priorität. Das soll ich zuerst wissen. Alles geht um das Leben und wir alle sind anderes im Leben. Gibt es immer Probleme, weil wir andere sind und wir unsere Meinungen passen nicht zu anderen und es bedeutet, wir haben etwas anderes und andere denkt über mich etwas anderes. Deswegen zu Meinungen Unterschiedlichkeiten und deswegen die Streit zu Hause. Solche Situationen passieren normalerweise nach der Heirat und bevor Heirat passiert mit bester Freundin oder bester Freund, solche Fälle passiert. Und zu Hause auch passiert solche Probleme. Wir haben immer Probleme mit jemandem, der wenn ich ihn sehe, dann erinnert mich etwas an und werde ich ängstlich und dann denke ich über ihn negativ und dann haben wir Probleme mit dieser Person. Mit dieser Person. Das passiert normalerweise zu Hause auch. Alles klar. Ja, anders sind wir ja alle. Wie die anderen sind oder man erwartet zu viel von der anderen. Das soll man natürlich vermeiden. Die Erwartungen führen zu natürlich Problemen. Unsere Sagas haben sowas gesagt gelernt schon haben. Erwartungen und
da anderen zu helfen. Das ist das Ziel des Lebens. Und wenn wir das Ziel in Gedächtnis halten, dann können wir viele Probleme vermeiden. Die Schmerzen der anderen kennen und Schmerzen der anderen denken oder helfen oder schaffen, sowas hilft uns, solche Fälle zu vermeiden. Und überreden, wenn man überzeugt ist, zuerst überzeugt ist, solche Cold Calling Leute, die Cold Calling machen, die überzeugen uns, solche Produkte und die so haben wir auch solche Personen, die zuerst die sprechen those views, aber im Hinter sie haben etwas anderes oder ihr Ziel ist anders, aber möglicherweise sie sprechen Jews und überreden über etwas und ermutigen uns etwas zu machen und aber ihr Ziel ist etwas anderes, davon sich zu benefitieren. Aber trotz in den Situation müssen wir die Situation der Person respektieren und unsere Priorität sind sehr wichtig. Und wenn etwas die Beziehung kaputt geht, wegen eines Problems oder wegen einer Problemen, dann muss man goldene Wörter benutzen. Goldene Wörter bedeuten, es tut mir leid, Entschuldigung oder verzeihe mir. Solche goldene Wörter soll man natürlich benutzen. Die Schlüsselwörter oder die Dreck des Lebens. Oder, das Leben ist wie ein Dreck. Und wenn man einen guten Dreck im Leben findet, dann tut das Leben guter weiter. Deswegen müssen wir so verhandeln oder so umgehen mit den anderen, damit die anderen auch sich selbst komfortabel oder gemütlich fühlen und wir uns auch davon sich benefitieren, damit wir solche Fälle oder solche Probleme vermeiden können. Alles klar. Also das heißt, diese Konflikte, kleine Streiten helfen uns auch. Dann verstehen wir vielleicht den Partner oder die Freunde auch besser. Also man versteht eigentlich durch das Verhalten der anderen, na? Dann sie sind auch dann unsere Chancen. Natürlich diese sogenannte goldene Wörter helfen uns auf jeden Fall. Aber diese Streiten, hier habe ich es gerade gesehen, die Streiten helfen also uns. Also dann verstehen wir diese Menschen natürlich auch. Und wir haben ja inzwischen auch dann Kunal, also was soll gemacht werden, Kunal? रूठों को मनाना है या ich glaube, gute Kommunikation ist Schlüssel der Lösung, kann man sagen. Das Problem liegt nicht nur beim, wer Fehler gemacht hat, sondern wie schon wir bereit sind, um anderen Personen zu hören. Eigentlich wir hören nicht andere Personen, deswegen wir halten unterschiedlichen Gedanken im Kopf schon, ohne der Person zu hören. Das ist das Problem, denke ich. Und Kommunikation, durch gute Kommunikation, richtig Kommunikation, wir können alles lösen. Und zum Beispiel unsere Politiker, die machen gar nichts für die Nation oder für den Bürger, aber sie sind sehr gut bei der Kommunikation. So Kommunikation spielt eine große Rolle. Egal die Situation schlecht in der Beziehung ist oder irgendwohin. So, richtig hören andere Personen und dann reagieren auf die Situation. Eigentlich, viele Menschen hören gar nicht, was die andere Personen sagen wollen. Sie kann sagen, Assumptionen. Sie halten unterschiedliche Assumptionen, ohne etwas zu wissen und sie reagieren auf die falschen Situationen und deswegen die Situation wird sehr, sehr schlecht. Richtig hören und gute Kommunikation, kann man sagen, kann man die kaputte Beziehung auch wieder richtig bilden. Aha, alles klar. Ton macht die Musik, sagt man. Also wir sollten das richtig. Und es ist auch gesagt werden, Sprechen ist Silber und Schweigen ist Gold. Und man kann auch das wissen. Wann muss man sagen, wann muss man schweigen. So,
expression is Silber, Schweigen ist Gold, mein Gott, ja. Richtig. Manchmal, na? Ist Gold. Ja, richtig. Also man sollte auch wissen, wann geschweigt werden sollte, wann man was sagt und wie man sagt. Und wie du also gerade gesagt hast, dass die Politiker oder die einige Menschen, sie sind so nett, sehr nett, aber sie machen nicht viel. Also das heißt, man sollte mindestens so klingen, dass die anderen zuhören wollen. Die manchen machen nichts, aber sie sagen, ja, ja, ich bin immer da für sie. Also wenn sie brauchen, ich bin immer da. Und diese Mensch gibt es nie eigentlich. Nirgendwo war da, aber dann ist immer scheint, immer also lächelt und ja, so kann auch ja funktionieren. Vielleicht in der Realität nicht lange eigentlich. Die Politiker sind nicht immer bei uns. Sie kommen nur manchmal, sie tauchen plötzlich und sagen etwas und wir hören zu. Aber wenn sie zurückgehen, dann schimpfen wir sie auch. Wir verstehen sie nach einiger Zeit. Ja, ja, teilweise, ja, verstehe ich, was sie sagen, aber in privates Leben, in privatem Leben, da sind wir zusammen immer. Und wenn sie nur also diese Strategien folgen, dann verstehen wir. Also ja, das hast du auch früher gesagt, aber dann, was passierte dann? Vielleicht einmal, zweimal, aber dann funktioniert das nicht mehr. Okay, aber natürlich, trotzdem höflich sein, gute Kommunikation hilft auf jeden Fall. Total. Okay. Wer ist jetzt next? Yes, bitte schon. Das ist wirklich negotiation. Ja, ja, ja. Ja, ja. Genau. Also eine Haare, eine Kette, Halskette, nein, aber vielleicht ein Ring. Also, okay, gute Idee. Klar, wirklich. Also das heißt eigentlich Erfahrung. Bist du verheiratet? Yes, sir. Okay, gut, wunderbar. Habe ich verstanden. Klar. Okay, noch bitte, noch einige Ideen, einige Tricks. Andere Freunde benefitieren auch, auf jeden Fall, wie ich. Natürlich. Bitte schon. Hallo allerseits. Das heutige Thema ist sehr interessant und praktisch. Wir werden den Weg, die Tipps oder die Erfahrung besprechen, Freunde Eltern so umzugehen. Ich nutze Tipps und Wege dafür. Eltern und Freunde sind sehr wichtig für unser Leben. Wenn sie mit unserer Aktivität guten auf sie sind. Hier sind einige Tipps, um sie zu übersehen. Das Beste, was Sie für eine tourischen Freunde tun können, ist zuhören und ihn oder sie zu unterstützen. Helfen Sie ihr, die Dinge aus einer anderen Perspektive zu sehen und ermutigen Sie auf so unten und glücklich zu sein, denn das Leben ist eine schöne Sache und es gibt so viel mehr zu lachen. Hier sind einige Vorschläge, wie Sie einen tollen Freund oder eine Person glücklich machen können. Lastly, wussten Sie, dass der einfache und effektive Weg, jemanden glücklich zu machen, darin besteht, ihn zuerst anzulachen. Das Teilen Ihres Lachens ein Zeichen auf Freundschaft und Freude. Es wird ein positives Gesicht geben, das sicherlich die Menschen um sie herum glücklich und bekannt machen wird.
zuhören. Eine andere, einfache Möglichkeit, jemandem das Gefühl zu geben, Gestalt zu werden, wann Silas besteht darin, ihn einfach anzuhören. Manchmal ist dies das Einzige, was sie brauchen, um aus einem negativen Headspace herauszukommen. Verbringen Sie Zeit. Zeigen Sie ihnen nicht nur, dass Sie sich um sie kümmern, sondern auch, wie sehr Sie ihre Gesellschaft genießen. Lassen Sie sich Gestalts fühlen. Komplimente zu machen ist einige Zwischenweg, um jemanden glücklich zu machen. Es gibt viele positive Dinge, die Sie Ihnen sagen können, zum Beispiel indem Sie lediglich sagen, Sie sehen heute gut aus. Ich mag Ihr Kleid oder Sie haben schöne Haare. Sehr gut. Komplimente, okay, gut. Komplimente immer wieder oder oft Komplimente machen. Ja, Ihre Haare sind so schön. Okay, wunderbar. Ja, heute sind Sie vielleicht extra gut gelaunt. Warum? Was ist dann der Grund? Okay, gute Idee. Ja, positive. Etwas ermutigen, die Welt mag manchmal ein entmutigender Ort sein, aber wenn Sie jemanden ermutigen, der sitzt in einer negativen Situation befindet, wird die Last erringen, die ihr Freund hat. Erzählen Sie einen Witz oder teilen Sie etwas Lustiges. Teile ein paar lustiges Video oder erzähle Witze, die Sie wissentlich zum Lachen bringen und Ihre Traurigkeit vergessen lassen. Das ist es. Sehr gut, sehr schön. Das wird Geschenk. Ja, sehr schön. Die jemand versucht, Blumen oder einfache Geschenke zu geben, auch wenn es keine besondere Anlasse gibt. Jemanden ohne besonderen Grund zu übersagen, wird seinen Tag erhalten. Sprich freundlich Worte. Es ist eine sehr einfache Übung, wenn Sie sich bemühen, auf freundliche Weise mit Menschen in ihren Umgebung zu sprechen. Erinnern Sie sie daran, dass Sie nicht allein sind. Erinnern Sie trotz aller Schwierigkeiten immer daran, dass Sie da sind, um Sie auf dem ganzen Weg zu unterstützen. Rufen Sie an oder senden Sie einen Text, um Sie zu überprüfen. Das ist alles. Wunderbar. Du bist mein Gott ein alter Hase. Du hast gute Erfahrung. Genau. So viele Tipps habe ich eigentlich nicht erwartet, aber das ist wunderbar, einfach großartig, würde ich sagen. Also hier einige habe ich sogar notiert. Also, wir schenken. Alles Practice. Ja, du hast das gut geübt. Das weiß ich jetzt. Ja, also wir schenken Freude und nicht Frust. Und Freude können wir nicht mit Geld schenken, wie du das auch ja hier gesagt hast. Also kleine Nachrichten, Videos, Blumen und einfach Komplimente machen. Ja, also du siehst heute wunderbar schön aus oder einfach, ja, klar. Und wir sollten auch gut fühlen, dass
wir Freunde haben oder Partner haben, wir sind vielleicht gesegnet. Einige haben keinen Partner oder Freunde, wir sind aber glücklich. Wir sollten vielleicht dafür auch an Gott danken. Also ein positives Bild machen wir. Wir können die Atmosphäre gut schaffen und nicht keine böse, also Gesichter machen. Ja, klar, wunderbar. Diese Strategien müssen funktionieren. Ich bin ja davon überzeugt. Okay, was sagen die anderen Freunde noch? Sehr interessant. Vielen lieben Dank. Das war super. Also, die Freunde haben auch vielleicht bestimmt sich amüsiert. Diese Strategien, vielleicht werden Sie auch notieren. Irgendwann könnten Sie helfen. Wir sind Menschen, wir beschäftigen uns mit so viele Sachen und dann vergessen solche allgemeine Tipps. Aber sie müssen wirklich sehr, sehr hilfreich sein. Okay. Noch jemand würde dazu was sagen? Freunde, nicht viel erwarten. Die Zeit, gute Momente teilen, Zeit geben. Manche Menschen haben also keine Zeit für den Partner oder Freunde. Sie sagen, ich bin ja beschäftigt. Einige Male ist das okay, aber wenn sie immer wieder so beschäftigt sind, das bedeutet, sie geben vielleicht Signale. Die Freunde verstehen, oh, diese Person ist immer er arbeitet extra und hat keine Zeit für Freunde. Das kann auch zu Missverständnissen führen. Ja, bitte schon. Was arbeitet und mich immer sagt, ich liebe dich. Es ist nicht in Englisch, denn wenn du lebst, sei du so fliegen wie deine Familie, deine Freundin oder eine besondere Person. Es ist wichtig, sie darin zu erinnern, wie werden sie jeden Tag eben besondere Zeiten sein, denen sie sich nicht unwichtig fühlen. Ein Arzt, ich liebe dich, Lieder den Schuss und die Traurigkeit, die sein Glück. Ja, gut, das ist auch wunderbar. Einfach sagen, sie lieben sowieso, also dann sollte das auch extra gesagt werden. Was ist das Problem? Ich liebe dich. Und dann bekommt man auch solche Reaktion, ich liebe dich auch. Und wenn sie sagen, ich liebe dich nicht mehr, und dann sagt man, ich auch nicht. Natürlich, so einfach ist das. Also, wie sie sagen, so wie sagen, man bekommt normalerweise gleiche Reaktion. Das ist ja wirklich so. Ja, noch. Die Komplimente, was jetzt gesagt hat, die wunderschöne Idee, wenn wir anderen loben und sagen, dass du siehst heute sehr schön hübsch aus und du siehst heute sehr geschickt aus oder du siehst, als ob du eine Heilige wäre, dann die andere Person überdenken. Überglücklich, ja, denkt man. Und normalerweise sagt man, du hast recht. Ja, in diesem Fall. Vielleicht ja. Und man sagt, ich habe auch. Ich dachte auch so. Und jetzt, du hast doch extra gesagt, das muss ich. Eigentlich die loben, andere zu loben, sind goldene Wörter im Leben und müssen wir solche Aktivitäten folgen und machen. Klar, richtig. Und Ich sagte, das Thema ist Praktischkeit. das ist praktisch doch im Alltag. Und nicht nur dem Partner sagen, auch Freunde können sie sagen, oh, deine Kleidung sehen gut aus. Ja, kein Problem. Gute Komplimente wollen alle hören, na? Und normalerweise tragen sie auch gut. Und dann können wir extra sagen,
Ja. No. Herr Sani? Ja, bitte. Ja, wir haben über Komplimente und Kommunikation, gut Kommunikation, gut Zuhören gesprochen. Ich möchte auch hier hinzufügen, dass Bitte. Kritismus ist genauso wichtig wie Komplimente oder Loben. Ja. Wenn wir miteinander Missverständnisse haben, sollten wir auch unsere kritisch annehmen. Zum Beispiel, wenn meine Freundin vielmals mir telefoniert und sagt, dass du hast keine Zeit für mich und du telefonierst nicht mich zurück. Und danach sie nicht telefoniert mich, soll ich wieder anrufen und mit sie über diese Probleme sprechen und meine Situation klar machen. Und diese Kritik, dass ich habe keine Zeit jetzt annehmen. Aha. Und mit ihr, ja, ich soll nicht lügen dort, dass nein, es ist nicht so, ich habe immer Zeit für sie. Ich soll klar machen, meine Situation klar machen. Das funktioniert besser als nur lügen oder nur sagen, dass nein, es ist nicht so und nein. Okay, also du meinst, dass wir haben gelügt, wenn wir über diese positive Komplimente sagen? Nein, also normalerweise, ja, aber du hast auch recht. Also normalerweise lieben wir natürlich diese guten Momente. Sie können sagen, ja, ja, Verhandlungen und ja, ein Blume schenken, das muss helfen. Aber Nein, ja. ich meine, Herr Sani, dass Kritik üben ist genauso wichtig wie komplimentieren. Genau, richtig. Sie haben recht. Also ich wollte auch dazu was sagen eigentlich. Also wenn Ihnen was nicht gefällt, Sie können das nicht Leben lang tragen, na? Sie müssen sagen, also der Partner muss das auch wissen, was Ihnen gefällt und was nicht. Das sollte auch klar Bescheid gegeben werden. Ansonsten, man hat eine falsche Ahnung. Man denkt, alles so funktioniert, wie das eigentlich nicht funktioniert. Man sollte Bescheid wissen. Also, ja, klar, Kritik, was Ihnen gefällt, was Ihnen nicht gefällt, das sollte Partner auch richtig, ja, wissen. Also alle gute Punkte oder vielleicht, das sollte klar sein. Genau. Es gibt zwei Möglichkeiten, Frau Sani, zu sagen. Ja, bitte? Ja, ich sage Rina. Okay, Rina. Es gibt zwei Möglichkeiten, in Frau Sani zu sagen. Ich habe nicht verstanden, Entschuldigung, bitte, ich arbeite auch gleichzeitig. So. Können Sie bitte noch einmal sagen? Das konnte ich auch nicht eigentlich. Ja, es gibt zwei Möglichkeiten zu sagen. Okay. There are two ways to look into. Okay, also, okay. Also meinte, dass jede Münze Okay, jede Münze hat zwei Seiten, meinte er. Okay, klar, alles klar. Aha, Sie haben recht, ja. klar. Okay, Shikha, würdest du auch was dazu sagen? Oder nur einfach willst du hören heute? Oh, sie ist nicht da. Alles klar. Wir haben heute auch Happy Wings. Herzlich willkommen. Sie sind vielleicht zum ersten Mal heute. Herzlich willkommen. Sie können vielleicht einfach sich vorstellen, wenn Sie wollen. Wir freuen uns immer, wenn neue Kollegen, Freunde mitmachen. Wir sind schon vielleicht damit fertig. Wir haben so wunderbare Ideen gehört, Strategien, Tipps. Vielen lieben Dank extra zu Yash. Ja, die anderen haben auch wunderbar gesagt, natürlich. Aber er hat so viele genannt, das war wirklich
eine große Freude. Und wenn wir alle schon gesprochen haben, dann vielen lieben Dank. Kunal, ich hoffe, dass du bist frisch verheiratet und dann sowas hilft. Hilft, okay? Ja, natürlich. Like Klar. Ernest is their father this year. Nein, also Ist schon angefangen. alles klar, wunderbar. Natürlich, das sollte auch so. Das ist auch so gut. Und ja, am Anfang ist alles okay, man ist im Komma, aber nach einiger Zeit und dann versteht man, ja, die Welt ist auch da. Ja, aber gut. Vielen lieben Dank, Freunde, dass Sie so begeistert, so motiviert, lebendig hier sprechen und wir helfen uns diese Weise. Dankeschön. Das ist wunderbar Thema, Sir. Ja, bitte. Jetzt habe ich das Gefühl auch. Genau. Bis, ja, bis morgen dann.